Ja, guten Morgen, liebe YouTube-Gemeinschaft. Ja, ich bin heute Morgen hier schon im Gange bei meinem Pegasus Corona Komfort Roller. Ich möchte jetzt hier gleich den Deckel von der Variomatic öffnen und die Kupplung tauschen. Aufgrund dessen, dass, wenn ich jetzt hier beispielsweise das Rad drehe, sind starke mahlende Geräusche, so in diesem Bereich. Also ich hoffe, dass es jetzt wirklich nur die Kupplung ist und nicht das Getriebe. Also gerade wenn der Roller warm ist, wenn man ein paar Kilometer gefahren ist, dann ist es sehr stark. Also scheint irgendwo doch ein bisschen temperaturabhängig zu sein. Und ja, ich habe hier schon eine gebrauchte gute Kupplung besorgt. Ja, also hier sind auch die Belege noch tipptopp. Und ja, ich bin guter Dinge, dass es wirklich nur an die Kupplung lag. Ja, eine neue Dichtung habe ich mir auch gleich besorgt. Ich habe jetzt hier auch meine ganzen Spezialwerkzeuge, die ich eigentlich so, ich denke mal, eher nicht brauchen werde, ne, da ich jetzt die Kupplung nicht zerlegen möchte. Ich werde sie einfach nur 1:1 tauschen, ne, und ja, mal schauen, wie das Ergebnis danach ist. Ja, ich habe jetzt hier den Deckel von der Variomatic ab. Ich werde mal das Rad drehen und dann hört man dieses mahlende Geräusch. Also es ist jetzt nicht so stark. Wie schon gesagt, das ist ein bisschen temperaturabhängig. Also Fakt ist, dass es genau aus diesem oder den hinteren Bereich kommt. Also ich sag mal, gewisse Geräusche sind normal, aber aus meiner Sicht, so wie es im warmen Zustand ist, ist es nicht normal. Ja, jetzt werde ich mal die Kupplung abbauen. Dazu habe ich auch hier ein Spezialwerkzeug oder zwei. Ja, leider kann ich das nicht alles mit einer Hand filmen. Aber ich denke mal, da werde ich in Zukunft auch eine Lösung finden. Ja, das ist jetzt hier die Lösung, die ich gefunden habe. Da fest, Imbusschraube runter, dann die Knarre ansetzen. Ich habe das schon ein bisschen vorgelöst, ein bisschen mit Kraft, und es geht ohne weiteres. Ja gut, mit einer Hand ein bisschen schlecht. Ja, ich habe jetzt die Kupplung abgebaut, musst du feststellen. Also man sieht, ich weiß nicht, ob man das hier erkennen kann, die Kupplung ist von 99, also schon älter als der Roller. Jetzt sehe ich da auch eine rote Feder und hier auch noch mal gelbe Backenfedern. Also ich gehe mal davon aus, das sind nicht Originale, dass das irgendwie auch härtere Federn sind. Also das sagt für mich schon mal aus, hier war schon mal jemand dran und es scheint nicht original zu sein. Ja, so von den Belege auch schon so an der Verschleißgrenze. So, die Scheibe sieht ganz gut aus. Ja, hier hatte ich gerade geguckt. Hier löst sich schon irgendwas auf. Ja, oder hartes Öl war das. Gerade was da weggefenstert ist. Ja, so kann ich jetzt hier eigentlich auch nichts weiter erkennen. Ja, ich werde einfach mal die Kupplung tauschen. Und dann mal schauen, ob es sich jetzt verbessert hat. Also wenn ich jetzt hier das Rad drehe
ohne Kupplung. Also das mahlende Geräusch ist eigentlich jetzt so kaum noch zu hören. Also es sind jetzt die normalen Getriebegeräusche. Will ich jetzt mal sagen. Beziehungsweise meinen. Ja, mal schauen. Ja, ich habe jetzt die Kupplung, die da rein soll, erstmal nochmal grundgereinigt. Also ich habe sie mit dem Kompressor einmal schön ausgeblasen, alte Fettrückstände entfernt. Dann habe ich jetzt auch hier dieses Lager auch nochmal schön gefettet von innen mit speziellen Fett für Wälzlager. Na, also ist temperaturbeständig von, ich glaube, minus 30 Grad bis plus 150 Grad. Also da drunten ist jetzt auch schön Fett. Das alte, das habe ich alles rausgemacht. Gut, dann baue ich mal weiter. Ja, jetzt musste ich gerade feststellen, dass ich die Kupplungsglocke nicht drauf bekomme. Also wie man sieht, hier ist ein etwas gröberer Zahnkranz und hier ist ein bisschen feiner. Also hier ist doch das Gewinde, der Zahnkranz ein bisschen feiner. Ja, dann werde ich einfach die alte Kupplungsglocke wieder verwenden. Aber der Rest sieht absolut identisch aus. Tja, wundert mich jetzt eigentlich. Es wurde eine etwas andere Ausführung. Also jetzt hier rechts von der Ausbaukupplung. Also ist ein originales TGB-Teil. Und das, ja, kann ich jetzt so nicht identifizieren. Ja, da bin ich ja mal gespannt. So, festgezogen mit Drehmomentschlüssel. 50 Newton habe ich genommen. Ja, also wenn ich in manchen Videos so sehe, wie manche das mit einem Schlagschrauber festziehen, das wird festgeprügelt. Das ist ja eigentlich, sag ich mal, sehr empfindliche Mechanik. Es gibt ja entsprechende Drehmomente und da sollte man sich eigentlich auch schon dran halten. Ja, Schraubensicherung habe ich jetzt gerade nicht zur Hand. Da ist jetzt, wie zu erkennen, auch noch alte Schraubensicherung dran. Aber es wird auch schon so halten. So, die ganze Geschichte ist jetzt zusammengebaut. Ja, ich werde jetzt noch ein bisschen aufräumen und ja, dann werde ich gleich mal die erste Probefahrt machen. Bin da wirklich sehr gespannt. So, ich habe jetzt meine Probefahrt gemacht bei diesem wunderschönen Märzwetter. Also ich habe heute zum Glück frei und ich denke mal, ich werde das Wetter heute auch noch mal ausnutzen, um Roller zu fahren. Ja, Probefahrt beendet. Also ich sag mal so, es ist leicht besser geworden. Wenn ich jetzt mal das Rad drehe, also man hört immer noch so mahlende Geräusche. Entweder kommt es aus dem Getriebe oder es wird irgendwie so vielleicht radlagermäßig sein. Es ist aber nicht doll. Und ich denke mal, ich werde das jetzt erstmal so belassen. Sofern es jetzt nicht doller wird, denke ich mal, braucht man sich da keine Sorgen zu machen. Und ich sag mal, ein gewisser Geräuschgrad, der ist bestimmt normal. Also ich denke mal, das wird alles noch im normalen Rahmen sein. Also der Roller hat ja immerhin auch schon 12.000 Kilometer runter, Baujahr 2002. Ansonsten läuft da bis auf leichte Leerlaufprobleme im Kaltzustand
hervorragend. Naja, das war es erstmal von meiner Seite. Ja, genießt auch das schöne Wetter. Und ja, bis zum nächsten Mal von mir. Ciao.